Hallo zusammen, hier ist wieder euer Anulu. Herzlich willkommen zu einem neuen Let's Play Payday. Hat das nicht schön getönt? Heute sind wir zu zweit unterwegs. Mit dabei ist wieder unser Randleman. Hallo, Randleman. Hallo zusammen. Hallo, hallo. So, wir spielen heute Juwelier. Normal. Da, Jobauszahlung, Überfall starten. Ja, wir sind also beide zusammen totale Anfänger in diesem Spiel. Wir haben jetzt auf eine Runde gespielt. Und jetzt schauen wir mal schauen, was so rauskommt. Der muss interessant angefangen. Ja, es ist ein lustiges Spiel. Also, sehr interessant. Also, sind wir mal bereit. Mal schauen, was uns erwartet. Also, die Map haben wir noch nicht gespielt. Wir haben vorher eine andere gespielt. Ah, es sollte sehr easy sein, hast du gehört. Stellt und sichert den Schmuck. Okay. Und jetzt da, wir sind gar nicht auffällig. Ja. Mit unseren Händchen. Ja, vor allem mit unserer schon sicheren Weste. Jetzt mal rein. Ja, geh mal wieder. Gar nicht auffällig, so Juwelier. Gute Frau, würdet ihr mal mir etwas zeigen? Schlag die Vitrine ein, habe ich jetzt. Ah? Nehmen wir. Ja, wir müssen Maske aufsetzen, oder? Ja, Überfall. Und dann rappelt es gut, oder? Ja, ist gut. Also, 1, 2, adieu. Meine Bärenmaske. Kann jetzt den irgendwie, warte jetzt, ich will jetzt den fesseln. Nein, bleib stehen. Hast du jetzt etwas können machen? Ja, mit... Also, zuerst musst du mit F sagen, dass sie runter sollen, wahrscheinlich. Okay. Jetzt sind wir einfach mal alle fesseln, die. Stau, da vorne ist noch einer so hoch. Dir fehlen Kabelbinder. Oh, da ist einer. Ah, keine Kabelbinder, ja. Das ist mir das Problem. Ah, kannst du jetzt Headshot. Ah, wer hat jetzt? Oh. Ah, ist wieder nicht. Jemand hat wieder. Ah, die kann man schon hinten durch. Ah, das ist nicht gut, das ist nicht gut. Ja, schon einer müssen umlassen. Wow, schon wieder einer. Ich tu mal Bohrer her, hä? Was ist das? Ah, das ist okay. Ich bin da Bohrer im... Ah, ich tu mal die vordere Seite ein bisschen probieren zu sichern. Okay, dann sichere ich mal den Raum, wo Ding drinnen ist. Natürlich zwei verschiedene Waffen, hä? Eine schnelle und eine langsame. Du sagst ja nicht, nicht Schlag kommst, hä? Wow, was mache ich da? Ah, du musst den Schmuck musst neu einschlagen. Warte jetzt. Oh, das sind verdammt viele davon. Du musst noch den Schmuck nehmen. Ich geh runter, Mann. Was ist mit dir? Einen Schmuck habe ich einfach genommen. Ja, schon etwas genommen. Oh, vorschießt es da. Ich gehe es jetzt flankieren. Ah, mit der Sau, hör. Wow! Nein, ich ein bisschen viel. Dumme Idee gewesen. Dumme Idee gewesen. Ah, der Bohrer ist eh wieder am Faxen machen. Dann müssen wir mal neu starten, den Kieb. Oh, hier ist nicht so gut. Da. Ja, wir haben keine Ahnung, wie lange das die Folge wird. Also, wir ziehen das einfach durch. Oh. Wow! Das wird der Leere. Nein, hau weg! Das müssen wir jetzt eigentlich. Nein. Ja, hast du irgendwo einen Tresor gefunden? Ja, ich bin da am Tresor. Tresor aufdingseln. Aber ich glaube, wir müssten den Schmuck zum Karren bringen, oder nicht? Oder muss man den her tun? Stellt und sichert. Immer noch zwei. Ja, viel da. Wir vorkommen sind ja langsam mehr an. Hast du Mühe? Okay, ich komme vor. Ja, das soll ab, Mann. Und das ist das Auto, ja? Fluchtwagen ist da, ja. Bots, Heiland, Donner, du heu zusammen. Das sind Hunderte von Russen. Wah, geh weg, wah! Mein Gott. Oh, das rappelt wie ein Moor. Wie ein Moor. Irgendwie sollte ich noch ein Medikit werfen. Wie schiesse ich das? Ja, geh doch auf die Seite hier. Wow! Kann man schauen, wie es dem Bohrer geht, der tut nämlich schon wieder. Nein, da kommen sie! Wow, ich bin den Bohrer reparieren. Komm, mach mal! Mach mal schneller! Warte mal. Ah, ich treffe sie noch nicht so, das ist ein bisschen das Problem. Ich gehe die Hintertür schauen, ob du Hintertür raus könntest. Oh, das ist eine Laterne, ich schiesse da auf Laterne, Hure. Ah, Randleman, kannst du glaub hinten raus? Nein, kannst nicht raus. Nein, gehen wir nicht durch. Dann müssen wir da jetzt wirklich um Ecken säckeln. Hey, hier kannst du schon durch. Wow. Oh, das war eine scheisse Idee gewesen. Also ich kann hier nicht durch. Das ist ein Scheiß. Hey, bist du durchgesäckelt? Ja. Aber das sind hure viel. Ja, jetzt glaube ich, jetzt kannst du kommen. Ich bin noch gerade am Bohrer. Und probiere noch etwas zu holen. Mhm, komm auch grad. Vor allem vom Schmuck. Ja, der will den Bohrer weg tun, der Schmierläppel. Ich? So, okay. Ja, er spinnt nämlich schon wieder. Wow! Ja, wieder ein bisschen Schmuck. Und wäre dann komplett. Das ist auch nur, was man noch zusätzlich könnte, holen. Heiland Donner, das ist der HH hartnäckige Tresor. Oh, den Bot musst du auch wieder neu machen. Ah, ich freue mich dann schon, wenn wir 10-4 haben. Hier. Oh, das sind hure viel. Und Schlag. Dann sind wir noch 84 Sekunden, Mann, der Bohrer. Oh, was mache ich, Mann? Ich bin Psycho. Das ist gut, dort die aus. Ah, wo kommt jetzt der her, Mann? Nicht gut, nicht gut. Ah, die kommen dann vom Rücken da, oder? Sind sie durchgekommen, oder? Und sie wieder etwas reingeschossen. Ah, ich bin tot. Nein, du bist nicht. Nein, tot! Ja, sie tun den Tresor, den Ding kaputt machen, der Bohrer. Ja, es ist Flüchtete. Das sind hure viel. Ja, schnell. Das sind tonnenweise da. Was, ich werde aufgekauft, von wem? Ja. Wow. Ah, der geht nicht mehr lang, der Bohrer. Ha, so. Urklüpft. Wie kann ich echt das Mutpäckchen herschiessen? Gute Frage, ich weiß eben auch nicht, wie man das Medipack herschießt. Das sollte man vielleicht vorher auch noch lesen. He? Noch 10 Sekunden. Da kommt, gib mir das Zeug. Offen. Wir schmucken ein bisschen Geld. Habe ich noch ein Geld? Ja, da ist einer drin. Ah, schon wieder tot. Sauhund. Also tot, verwundet. Wir könnten gehen, he? Könnten wir, ja. Ziehen wir mal. Hallo zusammen hier. Wieso von rechts? Oh, da sind Huren. Oh, Rücken. Rücken ist schon schön. Oh, er ist wieder keine Waffe, keine Munition. Oh, das sind Huren viele. Sterbe die Schweine! Hure viel das. Wenn wir mal versuchen zu... Hallo zusammen! Sag, er muss halt nur einen ein bisschen Mund anlassen. Ja, ich sollte irgendwie das wissen, wie man das herschießt, aber ich habe jetzt keine Ahnung. Nein! Aber ich weiß auch nicht. Ich habe es vorhin irgendwie mal geschafft am Anfang der Aufnahme. Aber ich glaube, wir sollten mal irgendwie probieren zu gehen. Na ja. Jetzt kommt einer mit Schild, Achtung. So. Der hat's gut. Helfen wir. Wow, da ist der Hure viel. Ja. Scheiße, das war eine scheisse Idee. Wow. Krass. Die Hure viel. Irgendwie sollten wir doch da rauskommen, Mann. Oh, hinter uns. Kannst du noch mal schauen, ob in die Hänger rauskommst? Wow, das sind Huren viel im Tresor. Irgendwie sollte ich da auch hinten rauskommen. Hüpf. Ja. Stirb! Und die musst da kommst du auch wirklich nie rein. Oh, hoi zusammen. Hoi, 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 hoi. Da kommt grad der Ding rein. SWAT. Ich habe gar keine Munition mehr. Mann, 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 wir werden hure eingekäst. Iron Fist an 0 ist wieder da. Verhaftet. Nein! Ja. Ein Gedanken auf das Dach bekommen da. Ja, hure Sicht. Ich will nicht mehr. Hei, hei, hei. Ja, das war unser Tag, dass wir noch den blöden Tresor haben wollen, für nichts. Das war ja wirklich nur ein Seichding. Ja, jetzt sind hure viele da, jetzt kannst du irgendwie fast nicht flüchten. Nein! Ey, wir hätten gerade wieder so das Zeug sollen auch wieder verreisen. Ey, ich habe da bei unten geklappt. Du kannst nicht die eigene abschießen, ich meine, da gegen die eigene. Ja, du will ich jetzt auch noch fragen. Ja. Ja, ey. Ah, einer kommt zu dir. Schön, schön, schön. Nice. Noch 20 Sekunden, dann bin ich da. Wow, Achtung, wir können einer vor dir nachkommen. Hinter dir. Nein, das glaube ich nicht. Doch. Nein, da geht die Haft. Nein. Hinter mir sind sie runtergekommen, ab dem Dach. So, ich werde jetzt gleich entlassen. In 5. Nein. 5 Sekunden. Oh mein Okay, 5 Gott. Sekunden. Oh yeah. Ja, das wäre jetzt ein gutes Beispiel gewesen, wie man es nicht machen sollte. Ich hoffe, das war ein gutes Tutorial gewesen, wie man Payday nicht spielt. Yeah. Wir machen es beim nächsten Mal sicher besser, würde ich sagen. Was meinst du da dazu? Ja, ich glaube, ja, wir machen es besser. Ich glaube es. Das kann nur besser werden. Ja, ich würde besser sagen, kann man es nicht machen. Ja, definitiv. Ja, dafür hat es ein bisschen Action gegeben. Ein bisschen Action gehabt. Genau. Ja, in dem Fall, ich hoffe, ihr schaut nächstes Mal wieder zu. Merci vielmals fürs Zuschauen. Tschüss zusammen, ja, Nulu. Tschüss zusammen.